Campusgruppe Marianne. Sind unsere Nachbarn. Freuen wir uns natürlich ganz besonders, dass Sie bei uns heute den Campuslauf mitmachen. Ganz eine tolle Geschichte. Oh, der geht ja aber, Matthias. Der geht ja aber. Natürlich heute, das Campuslauf, der schon am Abend stattfindet, hat das Ganze natürlich mystisch mit dem Auerhornfeuer geschichten aus. Aber das passt genau zum Campus. David! Markus ist Maria rein. Es läuft der Kalt, die überbrückt sich hier.